Hi und willkommen zu diesem Hofer Videotutorial. Mein Name ist Marco. Ich bin Jochen. Wir sind Tutoren am Hofer College, der größten Tontechnik-Fernschule in Deutschland. Heute zeigen wir dir unsere 5 Tipps für den perfekten Vocal Mix. Viel Spaß! Den ersten Tipp kannst du ganz einfach mit fast jedem EQ in deiner DAW umsetzen. Die Inspiration für diese Bearbeitung kam übrigens von alten Neve-EQs, die mit festen Q-Faktoren und gerasterten Centerfrequenzen eigentlich ziemlich eingeschränkt in ihren Möglichkeiten waren. Diese Einstellung ist aber oft genau passend, um in den Tiefmitten der Vocals aufzuräumen. Nimm dir also den EQ deines Vertrauens und stelle ein Frequenzband auf 300 Hz ein. Wähle einen Q-Faktor von 0,7 und reduziere langsam den Pegel in diesem Band. Oft liegt um 300 Hz nämlich der Bereich, der eine Stimme dumpf und matschig klingen lässt. Und auch mit anderen Instrumenten kommt es hier gerne zu Überlagerungen und einem unaufgeräumten Sound. Kleiner Tipp am Rande: Wenn du die zwei Versionen objektiv vergleichen willst, passt den Pegel an. Das kannst du zum Beispiel mit einem Game-Plugin machen. Right after the hammer hit the nail. Right after the hammer hit the nail. Unser zweiter Tipp: Kompression. Kompressoren sind gleichermaßen gefährliche und großartige Werkzeuge. Unserer Meinung nach ist für Vocals oft ein Kompressor mit adaptivem Regelverhalten optimal, gerade wenn es um eher unauffällige Kompression geht. Auch hier können wir einen Blick zurück auf alte analoge Legenden werfen und landen beim LA2A von Teletronics aus den 60ern oder beim SSL-Buskompressor aus den 80er Jahren. Diese sind bei den Regelzeiten adaptiv und passen die Regelvorgänge an. Kurze, laute Peaks werden mit anderen Attack- und Release-Zeiten bearbeitet als eher leise Legato-Stellen. Heutzutage gibt es adaptive Kompression auch auf Plugin-Ebene, zum Beispiel im Calm-Modus vom Hofer IQ-Series Kompressor. Achte bei folgendem Beispiel darauf, wie sich die Regelzeiten anpassen. Bei Peaks, etwa gleich zu Beginn des Takes, arbeitet der Kompressor schnell. An anderen Stellen erfolgt die Bearbeitung langsamer. In welche Richtung ich auch gehe, ob ich umkehr oder nicht, bist du da. Anders sieht es aus, wenn du eine Stimme mit dem Kompressor richtig nach vorne pushen willst, etwa bei Rap-Vocals. Dann sind feste und schnelle Attack- und Release-Zeiten genau das Richtige, wie etwa beim Ural 1176 oder auch beim SSL-Channel-Kompressor. Den IQ Series Comp stellst du dafür einfach auf den Rough-Modus. Face 9, you see the sickest team on this track, dressed all in black, meet you later on the graveyard. Manchmal sind Stimmen gar nicht so einfach in den Griff zu bekommen und EQing und Kompression allein reichen nicht aus. Hier kann Sättigung eine prima Alternative oder Ergänzung sein. Sättigung, zum Beispiel als virtuelle Band- oder Röhrensättigung, sorgt für mehr Obertöne und gleichzeitig für eine dynamische Verdichtung, die ganz anders ist als die Dynamikbearbeitung mit einem Kompressor. Hör dir mal folgenden unbearbeiteten Gesangstake an. Ich weiß, du willst es hören und darum sage ich es dir nicht. Und jetzt schicken wir ihn in eine nicht zu starke Sättigung. Achte neben der Saturation auch auf die Kompression, etwa bei Ich weiß gleich zu Beginn. Bei gleichlauten Peaks ist die gesättigte Version um mehr als 5 dB lauter. Ich weiß, du willst es hören und darum sage ich es dir nicht. Wenn wir uns nun die Wellenform anschauen, wird klar, wie sich die Sättigung auf das Material auswirkt. Gerade in härteren Musikrichtungen kann es manchmal auch etwas mehr sein. Ich weiß, du willst es hören und darum sage ich es dir nicht. Achte dabei übrigens auch auf die Position in deiner Signalkette. Legst du beispielsweise die Sättigung vor dem Kompressor an, wird ein dynamisches Signal an lauten Stellen stärker verzerrt und an leisen eher wenig. Hinter dem Kompressor bekommst du ein stabileres Signal, bei dem sich die Sättigung gleichmäßiger auswirkt. Vocals brauchen Raum und das ist auch wörtlich gemeint. Die Lead Vocals sollten dabei im Mix eher vorne stehen. Die Backing Vocals werden eher in den Hintergrund gerückt. Und das erreicht man mit den Einstellungen des Pre-Delays. Stell dir vor, du bist in einem großen Raum und stehst direkt vor einer Schallquelle. Wenn sie so nah ist, hörst du den Direktschall sofort und erst deutlich später die Reflexion von den Wänden, der Decke und dem Boden. Wir haben also ein sehr direktes Signal mit verzögerten, also delayten, Reflexionen. Steht die Schallquelle nun aber weiter entfernt, braucht der Direktschall länger. Das bedeutet, dass der Unterschied in den Zeiten, die Direktschall und Erstreflexion bis zum Eintreffen beim Zuhörer benötigen, sich verringert.
Also heißt die Regel, Lead Vocals bekommen einen Hall mit relativ langem Pre-Delay, wobei eine Zeit von 100 bis 120 Millisekunden relativ lang ist. Backing Vocals bekommen dagegen einen Hall mit kurzem oder sogar ganz ohne Pre-Delay. Dadurch stehen die Lead Vocals in der Wahrnehmung vor den Background-Stimmen. This is the only way to carry on every day. Zum Schluss noch ein Tipp, der sich in der Praxis als sehr gewinnbringend herausstellen kann. In vielen Songs funktioniert es nicht, die Lead Vocals von vorne bis hinten in einer Einstellung durchlaufen zu lassen. Oft ist der Refrain lauter gesungen und in einer anderen Tonlage, meistens höher als die Strophe. Das hat zur Folge, dass ich sowohl beim EQing als auch bei der Dynamikbearbeitung ganz andere Einstellungen brauche, um die Lead Vocals jeweils optimal auf den Part einzustellen. Oft ist es extrem songdienlich, wenn die Stimme in den Strophen oder einem Downpart etwas kleiner klingt, also zum Beispiel weniger voluminös durch anderes EQing oder durch einen anderen Halleinsatz. Dadurch kann der Refrain, in dem die Stimme größer, voluminöser und räumlicher klingt, besser wirken. In diesem Beispiel klingt die Stimme durch den hoch angesetzten Low-Cut und den angehobenen Mittenbereich um 2 kHz dünner und fast schon telefonisch, während die Leadstimme im Refrain einen volleren Klangcharakter hat. But that we try to share, I don't think it's going to help. But it's worth the fucking try. I know what is to be done before this. I have to be strong. So, lass uns noch mal kurz unsere 5 Tipps für den perfekten Vocal Mix zusammenfassen. Als erstes Tiefmitten aufräumen. Zweitens, die richtige Kompression. Adaptiv ist unauffällig. Schnelle Regelzeiten sorgen für eine In-Your-Face-Kompression. Drittens Sättigung. Das kann eine super Ergänzung oder Alternative zur Kompression sein. Höhere Pre-Delay-Werte beim Hall bringen die Vocals nach vorne. Fünftens, verschiedene Parts brauchen oft verschiedene Vocal Settings. Das war's also von uns zum Thema perfekter Vocal Mix. Wenn dir das Tutorial gefallen hat und du noch mehr lernen möchtest, informier dich doch über unsere Fernkurse über Aufnehmen, Mischen, Mastern und Musikproduktion. Und vielleicht sehen wir uns ja auch bei einem unserer Studio-Workshops hier in Karlsdorf. Ciao. Tschüss.